geile dinge geträumt hier du und jetzt hast du es vor dir und jetzt suchst du im traum rum nach gappel hier oder irgendwie was wegzeug was findest du hier so scheiß hier so miss gappel hier oder fleisch gappel da was weiß nicht hier und außerdem hat doch einer schon davon gefressen hier guck doch mal hier du weißt doch gar nicht wo du hier anfangen sollst in welcher ecke und was weiß ich alles hier hier ich gucke mal hier nach der saun hier du bis sie nicht dass man es gleich hochkommt hier du schmeckt aber geil hier du das ding hier wie es aussieht hier hammer hammer geil hier das scheiß ding hier du das fress ich auf hier von hinten bis vorne besser als die scheiß bohle hier der pach für ihr scheiß hahn hier im maul hier du kenne noch mal hier hast du was zu fressen frisst du mehr hahn hier wie sonst was hier also leg mich doch hier doch das darfst du nicht wahr sein jeder so was müssen die tag und nacht im dschugelcamp zur verfüschung stellen normalerweise du kannst doch nicht irgendwie action machen und prüfungen wenn du dich zu fressen hast du da lass doch um ihn zum bier so wahnsinn ich muss gucken wie das ging mit dem traum dass ihr das eigentlich alles das ist der wahnsinn hier das ding fress ich hier alle rutsche auf hier das darf doch nicht wahr sein mir geht das ding nicht so zumal geh du nicht schweig das ist der wahnsinn das ding hoffentlich können die anderen jetzt nicht hier haben wir einen traum sehe und fressen wir das ding weg im traum hier doch das ist der wahnsinn der misskabel hier du scheiß egal hier du hauptsache fressen der macht's gut leute hier du wahnsinn der bist der mensch der was gut